Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen präsentiert indisch-pakistani-italienische Küche. Heute mache ich Tomatensauce für Pasta. So, erst habe ich in der Topf ein bisschen Öl und Zwiebel anschwitzen lassen und dazu geriebene Karotten habe ich zugegeben. Bisschen einrühren. So circa 2-3 Minuten so. Und da kriegt der automatisch richtig schöne Farbe. Ja. So circa 2 Minuten kann sie jetzt anrühren. So, jetzt kann sie langsam, wenn sie Knoblauch mögen, dann geben Sie so eine Teelöffel Knoblauchmark oder frische 1-2 Zeh kann sie kleiner schneiden, also da ist auch nicht schlimm. So, dann kann sie jetzt weiter so circa 1 Minute einrühren. Ja. Ja, der ist schöne Farbe hat er gekriegt. So, jetzt geben Sie bitte so circa 500 Gramm so geschälte Tomaten dazu. So, wenn Sie Tomaten also in den Topf reingeben, dann geben Sie circa halbe Liter Wasser auch dazu. So gleiche Menge so Wasser. Ja. So halbe Liter Wasser haben Sie jetzt da in den Topf reingetan. Dann kann Sie die ganze Tomaten also die Mixer kann sie jetzt kleiner machen, die ganzen Tomaten, weil der Zwiebel und Karotten und alles da, dann ist alles schön purieren dann alles. Ja. So, das ist ja bald fertig. Geben Sie so circa 1 Teelöffel Salz. Ein oder 2 Lorbeerblatt. Circa halbe Teelöffel schwarze Pfeffer. Und 2 Teelöffel Petersilie dazugeben. Frische oder kann sie, wenn frische oder so, also in der Gläser, so die fertiges Gewürz. 2 Teelöffel. Jetzt langsam kann sie jetzt kochen und Kochplatte, wenn die einmal ist richtig kocht, dann Kochplatte mussten Sie jetzt ganz niedrige Stufe stellen. So, diese Stelle kann sie jetzt hier die frische Basilikumblätter kleine machen und dann kann sie auch da eingeben in den Topf. Das sehr, sehr schön ist das
Die Tomatensauce ist ja ganz, ganz wichtig. Kann sie jetzt langsam kochen. Circa so 1 Stunde kann sie jetzt niedrige Hitze kochen. Nehmen Sie die Zeit, also ganz langsam kochen, das ist ganz, ganz wichtig. Ja, so. Dann, also wie wissen Sie jetzt, die Soße ist ja fertig. Gucken Sie mal, wenn die jetzt circa 1 Stunde, dann kommt die jetzt richtig jetzt hier blubbert also Soße und kommt die jetzt die ganze blubbern raus, außer Topf. Dann heißt, das ist ja die Soße ist ja fertig. Machen Sie so weiter, gucken Sie mal, jetzt Deckel habe ich drauf. Und wenn die das ganze Deckel, sagen wir jetzt von der Soße, also die schmiert ja oben die Deckel, dann heißt, also Soße ist ja fertig, kommt die Bubble richtig so blubbert, ist langsam mehr, dann ist der Soße ist okay, dann ist er fertig. So, wenn meine Rezeptin gefällt, dann bitte schreiben Sie einen Kommentar, dann wünsche ich guten Appetit. Danke.